Die kleine Krone der Mutter Gottes, als Königin der Liebesflamme, schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist, weil du unendlich barmherzig bist, weil du über alles liebenswürdig bist. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unser innerstes Empfinden gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes seien eins Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen Gebet für den Heiligen Vater und für die Bischöfe Vater unser, der du bist im Himmel Ich werde dein Name Zu uns komme dein, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern Erlöse uns von dem Bösen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Zünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Viertes Gebet Allerseligste Jungfrau Maria Königin der Liebesflamme Hilf uns durch die Liebesflamme Die deinem unbefleckten Herzen entströmt Unseren Lieben, den Priestern, Ordensleuten und allen Gläubigen Dass wir Deine Brennende Liebe Nach Amen Und so nach dem heiligen Willen Gottes leben Unsere himmlische Mutter Verblende den Satan durch die Gnade deiner Liebesflamme Und mache ihn durch sie ohnmächtig Hilf all jenen, die ihm folgen Dass sie auf den rechten und wahren Weg zurückfinden Mutter der Barmherzigkeit Führe uns, wir bitten dich Zum barmherzigen, heiligsten Herzen deines göttlichen Sohnes Plähendlich bitten wir dich O gute Mutter Überflute uns Unsere Lieben Und die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt Und in der Stunde unseres Todes Amen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kinderlieb Uns allen deinen Segen gib Amen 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 Untertitelung des ZDF, 2020